alles. Weil die haben ja Möglichkeiten, halt 10. Was ist meine Mutter, wo wir den Boden da wegmachen? Andere Abfahrt gibt's nicht, ne? Bitte? Andere Abfahrt hat er nicht, ne? Was, ne? Nein, nicht schon wieder. Platzmaßig. Hier ist 3 LKW breit. Ah ja, 2. Jetzt nehmen wir die Karte weg und fahren mal runter. Musst du da weg mit.
2 Seitenkipper. Hab ich aber jetzt macht Fehler. Gut, dass wir machen, dass das dabei Was? Die Luft ist doch gerade voll. Hau dir eins noch ab. 100 Kilometer machen.